Fuck, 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 wo isch es, wo isch es? Irgendwo. Irgendwo. Irgendwo muess es sii. Wo isch es? Verdammt! Irgendwo. Irgendwo hier muss es sein. Irgendwo. Wo steckt's? Wo steckt's? Ich soll beim PC nachschauen. Irgendwo hier. Auf dem PC muss es stehen. Ist erbärmlich. Warum masturbierst du? Verdammt, wieder so eine Sexwerbung, Mann! Verdammt. Fuck, fuck, fuck. Irgendwo. Irgendwo. Ich weiß, was es ist. Ich weiß, was es ist. Ja. Irgendwo. Irgendwo hier. Irgendwo hier muss es sein. Irgendwo. Irgendwo. Yes! So, wenn ich jetzt alles richtig ausgerechnet habe, gibt es insgesamt ein Endergebnis von 69. Oh mein Gott. Ich habe es endlich geschafft. Ich muss ein Video aufnehmen. Für die Nachwelt. Okay. Kamera läuft. Okay. Hallo miteinander. Mein Name ist Dr. Erik Fixi van Hinten. Ich bin Naturwissenschaftler und ich habe herausgefunden, wie man Leben herstellt. Und das ohne Hilfe von einer Frau. Das heisst, wir können die Frauen in Zukunft abschaffen! Zwar, ich weiss immer noch nicht, wie ich den Geschirrspüler bediene, wegen dem nicht vorher gewesen mit dem Frau abschaffen Dings, hä? Egal, das ist jetzt nicht so wichtig. Mit dieser Formel, die ich herausgefunden habe, habe ich einen eigenen Mensch können herstellen, der jegliche Befehle befolgt, die du ihm gibst. Und wie man das macht, zeige ich euch jetzt. Ich habe folgenden Mensch wieder erschaffen. Nämlich ist es ein Mensch, der keine anderen Hobbys hat, anstatt irgendwelche YouTube-Videos zu machen, wo sowieso nur 20 Leute schauen. Und für das brauchen wir Folgendes. Wir brauchen ein billiges Parfüm von Hugo Boss. Wir brauchen irgendein Fußballliebling von irgendeiner Mannschaft, egal was. Zum Schluss noch brauchen wir irgendein Snus. Und perfekt. Wenn wir jetzt das mit radioaktiven Strahlen verbinden, wird es, wenn meine Gleichung richtig ist, ein Mensch geben. Ein Mensch, der niemand wird gerne haben. Ein Mensch, der für immer Jungfrau wird bleiben. Oh mein Gott, ich hoffe, es klappt. Oh mein Gott. So, okay. Jetzt genug Abstand haben. Und jetzt kann ich da mit meiner magischen Fernbedienung die radioaktiven Strahlungen loslassen. Und wir hoffen mal, dass nicht die ganze Welt dabei untergeht. Alles machen wir heute für die Wissenschaft. Los geht's! Mehr Energie! Mehr Energie! Mehr Energie! Es klappt! Es klappt! Maximale Energie! Zu viel Energie! SpongeBob! Oh, stopp! Oh Gott! Oh Gott! Ich hab's geschafft! Ich hab's geschafft! Ja! Alter, was zum Fick passiert mit mir? LOL. Oh, wie es aussieht, packt er immer noch ein bisschen rum. Warte schnell, welche Taste ist es noch immer? Ist es die? Und ich garantiere dir jetzt, offiziell, die Leute können denken, was sie wollen. I don't give a fuck, Alter. Die Leute können denken, was sie wollen. Ich garantiere dir jetzt, nie wieder in NRW machst du einen Oh, Auftritt. nein, oh Gott, oh mein Gott. Er hat sich in Manuellsen verwandelt. Was passiert, wenn ich das drücke? Ja, ich hab sie geschlagen, aber ich hab sie nicht umgebracht, weil ich mich kontrolliere. Aber es ist schwer, sich zu kontrollieren. Darum renne ich von mir selber weg. Oh, scheiße, er hat sich in Mois verwandelt. Reset! Ja, okay, gut, es hat sich gelegt. Also, meine Damen, Herren Und was es sonst noch alles da draussen gibt. Ich präsentiere euch Big Daddy G, Alex der Boss. Hello Motherfucker und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Mein Name ist Big Daddy G, Alex der Boss. Ihr dürft mir aber auch nur Alexo sagen. So, jetzt habe ich da meine super Fernbedienung und jetzt mit der ist es mir möglich, alles einzustellen. Wir können zum Beispiel auch Nationalitäten einstellen von unserem Versuchsobjekt. Wir probieren es jetzt mal. Zuerst mal auf Indisch. Do you like to eat chicken tikka masala? And when you have a computer, do you have your computer have a virus? I can fix it, I can fix your computer. Dann probieren wir es mal mit Chinesisch. 金钱看齐，墙上写着“秦香莲的32岁了，转个当朝”。 Okay, probieren wir mal Albanisch. Wow, Alter, Njeri G, halt mal deine Schnurre, Alter. Ich hab schon mehr Mütter gefickt, Alter, als du, Alter. Du kleiner Michi Alter. Fick dich und deine ganze Generation. Nenn mich noch einmal Hurensohn und ich piss dir ins Gesicht, du kleiner Michi, Alter. Okay, Schweizer? Du, ja, also, ich finde auch, man sollte die SVP wählen und all die blöden Ausländer da, dass man die sollte abschaffen, Gott vertell nochmal. Ah, okay, zu krass Schweizer, zu krass Schweizer, Reset. Jetzt habe ich ihn geresettet, aber man kann nicht nur Nationalität einstellen, man kann zum Beispiel auch Persönlichkeiten einstellen, wie hier zum Beispiel Steve Merson. Folgst du Steve Merson? Folgst du Steve Merson? Folgst du Steve Merson? Folgst du Steve Merson? Folgst du Steve Merson, Mann? Oh mein Gott, das klappt, das klappt. It's Nemo. I broke the code. Wow, oh. Ich bin übrigens non-binär. Es klappt wunderbar, wunderbar. So, wieder Reset. So, was stelle ich jetzt echt mit ihm an? Ich kann jetzt so viel machen. Ist er jetzt ernsthaft am Masturbieren? Ah, scheiße, ich habe aus Versehen auf jugendlichen Mann gedrückt. Probieren wir es mal so. Alter, hast du wieder das Essen anbraten lassen, hä? Willst du wieder auf die Schnorren wie letztes Mal, hä? Willst du wieder auf die Schnorren? Du dumme Schlampe, mach mir jetzt Hühnchen mit 30, Gott vertell ich nochmal. Oh nein, jetzt habe ich aus Versehen auf toxischen Mann gedrückt, oh mein Gott. Also, was denkst du dir dabei, dass du denkst, dass du hier kannst Witze machen über alle, über all die Minderheiten? Oh mein Gott, du bist so ein toxischer, heterosexueller, maskuliner Cis-Mann. Oh mein Gott. Oh fuck. Jetzt ist einer von diesen Linken. Fuck, ich muss es irgendwie ändern. Das. So. Jetzt sollte alles wieder normal sein. Tun wir wieder neu starten. Ey, ich weiss, du hast mich erschaffen und so Scheiße, du willst mich kontrollieren, du machst Witze, bliblablub, Alter. Aber ich finde es eigentlich scheiße, Mann. Ich will rausgehen in die Welt. Ich will die Menschen glücklich machen. Ich will, dass alle, egal wo sie herkommen und was sie lieben, dass sie können in Harmonie zusammenleben können. Und dass sie hier bei diesem Video einen Daumen gegen oben geben können und dabei lachen. Ja. Ist gut, ich verstehe das. Bitte gang raus in die freie Welt und mach's ein bisschen besser. Und in dem Sinn, wenn euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen gegen oben da lassen, abonniert den Kanal, um kein einziges Video mehr zu verpassen. Und wir sehen uns beim nächsten Video. Tschüss zusammen.